Herzlich willkommen zu Zusammen im Zentrum. Das ist das Tagformat von der Plattform J. Mein heutiger Gast ist Daniel Kandelbauer. Hallo Peter. Welcome. Danke. Du bist zurück mit zwei neuen Singles, Supernova und Now or Never. Now or Never, das ist so, das tönt so nach, also jetzt musst du es packen, oder? Ja. Jetzt, let's go. Das ist das ein kleines Versprechen, dass du wieder verstärkt auf die Bühne kommst oder ein Album machst, oder in welche Richtung geht's? Das ist lustig, ja, man könnte es wirklich so interpretieren. Es ist sicher einerseits wahr, dass ich einfach für mich musste sagen, hey, ich muss wieder mal etwas rausgeben, weil es ist 10 Jahre her seit meinem letzten Album, Closer, das vom Markt ist gekommen. Und die Zeit ist einfach so schnell gegangen und irgendwie hat man noch gearbeitet und Ausbildungen und, und. Und dann ist es fast ein bisschen in den Hintergrund geraten. Aber es war immer irgendwo der Wunsch gewesen, irgendetwas zu machen und weiterhin Musik zu machen und so weiter. Und so, ja. Und so habe ich jetzt in diesem Jahr entschieden, dass ich zwei neue Songs eben mache. Ja. Du bist jetzt ein Künstler, der wo zurück ist, oder du, gar nicht zurück, oder wie ist das genau gewesen? Du hast ja Ausbildungen normale gehabt, hast dann Karriere gestartet und schaffst jetzt aber hauptberuflich im Versicherungswesen. Korrekt. Was war damals der Grund gewesen für das? Das ist, ich glaube, noch ein harter Schritt für einen Künstler, zu sagen, es ist jetzt nur noch das zweite Standbein, die Musik. Hey, ganz ehrlich, am Anfang war es effektiv ein harter Schritt gewesen, gell? Ich komme ja von dieser Fernsehshow Music Star im 2005, was mich aufkatapultiert hat. Hast du das zweite gemacht, oder? Ja, genau, zweite Staffel und dort.